Okay, Walter, wir werden dir jetzt gleich eine Reihe von Bildern zeigen. Wenn du magst, was du siehst, drücke grün. Wenn nicht, drücke rot. Ich bin nicht Teil der Umfrage. Hör auf, rot zu drücken. Ich weiß, dass ich nicht der Attraktivste bin. Du musst nicht darauf rumreiten! Okay, und los geht's. Waffeln, Starfire, die vor jedes Wort ein Artikel setzt. Ravens aggressive Einstellung, Robin das Opfer aller Witze. Das letzte ignoriere ich. Nun gut, wir haben genügend Info. Die Leute merken, wenn man ihnen einen Bären aufbindet, das kann böse enden, Robin. Bären? Was haben denn Bären mit all dem zu tun, Mama? Wir brauchen nur mehr Fans! Titans Go! Stellt Walters Lieblingsmomente nach! Waffeln, Waffeln! Waffeln, Waffeln, Waffeln! Motorrad Montag! Der, die, das, die, die, der, die, das, das, dem, den, der. Äh, Leute, das war wohl nichts. Wally ist weg. Wen interessiert's? Lasst mal sehen, wie viele neue Fans wir haben. Okay, Titans, unsere neue Fanzahl ist... Die Null? Wir wollten so sehr neue Fans gewinnen, dass wir den einzigen verloren haben, der uns mochte. Wally T. Wally T. Keine Zeit, darüber nachzudenken, dass wir jemand des Kindheit zerstört haben. Gizmo ist zurück. Titans, go! Gib schon auf, Gizmo! Sonst wird es echt ungemütlich. Dann eben auf die harte Tour. Titans, go! Oh, ja! Azzeradmitrion! Hä? Was ist denn los? Unsere Kräfte haben uns verlassen. Weil unser Fan uns verlassen hat. Warum haben wir alles weggeworfen, was wir hatten, nur um mehr Fans zu gewinnen? Das war deine Idee, Bro! Und jetzt werden wir alles raufgehen! Wir haben unsere Kräfte zurück! Kann das sein? Wally T! Wally T! Ein wahrer Fan würde uns nie verlassen, egal wie schrecklich wir uns benehmen. Ein wahrer Fan steht zu uns aus einem Gefühl von Verantwortung und Pflicht. Ganz recht. Ich werde immer bei euch sein, denn ich liebe euch alle. Vor allem dich, Raven. Nun nehmt diese Kräfte und beendet diesen Kampf! Die Macht ist mit uns! Oh, danke, der Wally Walter Williams! Wir werden dich immer lieben, Alter! Aus dem Weg, Leute! Du hast uns so viel geschenkt! Wir möchten dir auch etwas schenken! Ein Lied! Ich erkenne einen Fan, ja es sei denn, er ist kein Fan, jedoch ich brenne für den Fan. Ich rede und renn mit dem Fan, dank dir behielten wir die Oberhand, du als Fan bist ein Erfolgsgarant. Ich erkenne einen Fan, ja es sei denn, er ist kein Fan, jedoch ich brenne für den Fan, ich rede und renn mit dem Fan. Ich rede und renn mit dem Fan.